Hallo und herzlich willkommen zu Schoki Banoki Daily, deine Tagesdosis Angeberwissen. Das hier neben mir ist der Sascha und Tag. Ich bin der Marc. Hallo zusammen. Wir reden heute über den 25. Oktober. Ja. Am 25. Oktober haben wir natürlich wieder ein prominentes Geburtstagskind. So sieht das aus. Und das Geburtstagskind sieht so aus, genau. Ja, wie sieht's aus? Katy Perry! Katy Perry hat heute Geburtstag. Ist geboren wann? Sie ist geboren am 25. Oktober 1984. 1984, also ein Küken. Ja. Ja, genau. Katy Perry hat so Hits gesungen wie... Sie hat ein Mädchen geküsst und es gemacht. I kissed a girl and I like it. Ja, also hat sie noch was gemacht? Das weiß ich nicht. Aber sie hat noch andere Lieder gemacht. Ja, ganz natürlich hat sie andere Lieder gemacht. California Girls, Teenage Dream, Roar. Dark Horse. Roar. Genau. Und am 25. Oktober 1998 läuft in Amrum der Holzfrachter Pallas auf Grund. Ja, danach waren starke Verschmutzungen in der Nordseeküste. Ja, das ist der Pallas. Ja. Oh ja. Und das war ein Holzfrachter, der dort irgendwo ping schön auf Grund gelaufen ist, weil er wahrscheinlich zu schwer war oder wie auch immer das Wasser zu seicht. Weiß der Henker. Das war 1998. Ja. Aber wir haben noch einen Fakt des Tages. Wir haben einen Fakt des Tages. Ja, und das Fakt des Tages sieht heute mal so aus. Ja. Das ist doch hier. Ja, das ist eine Spermie. Eine Spermie? Ja. Und das menschliche Spermium besteht aus 2 Billionen Atomen. Also ein Spermium? Ja. Also nur das eine einzige Spermium. Ein menschliches Spermium besteht aus 2 Billionen Atomen. Billionen? Billionen. 2 Billionen Atomen in einem Spermium. Wie viel Spermium ist in so einem drin? Das sind noch ein paar Millionen. Das langt, um eine ganze Stadt 10 Billionen Jahre mit Energie zu versorgen. Ja, das sind jetzt Fakten. Die müssen erstmal bewiesen werden. Ja, das war heute der 25. Oktober und wir sehen uns morgen wieder am 26. Oktober. Schaltet morgen wieder rein, wenn es heißt Daily, deine Tagesdosis Angeberwissen. Ich sage bis dahin Cheerio, Miss Sophie. Tschüssikowski.